pretty nail shop jedes mal ein päckchen glück herzlich willkommen beim pretty nail shop 24 mein name ist anna und ich möchte dir heute die neuen jolifin neon sticker vorstellen mit nur wenigen handgriffen kannst du dir mit den neon stickern knallige designs auf deine nägel zaubern die unterschiedlichen motive und neonfarben verleihen einen extravaganten look bei schwarzlicht betrachtet ziehen die sticker durch den leuchtenden effekt garantiert alle blicke auf sich die anwendung ist ganz einfach du kannst die neon sticker auf dein nagellack oder auf eine gel- oder acryl modellage kleben trage auf den verlängerten nagel das make up cover gel natur auf das nagelbett auf lass das gel zwei minuten unter der uv lampe aushärten und streiche das farbgel neon pink auf die nagelspitze mit einem sponge tupfst du das gel zum oberen nagelrand hin lass auch das farbgel für zwei minuten unter der uv lampe aushärten überziehe den nagel anschließend in einer dünnen schicht mit dem aufbau gel klar dünn jetzt nimmst du einen sticker mit der pinzette auf und platzierst ihn auf dem nagel in das nur feuchte gel nachdem das gel ausgehärtet ist modellierst du deinen aufbau auch das aufbau gel wird zwei minuten ausgehärtet feine nun deine modellage in form und versiegel das schrille design mit dem julefin carbon colors topcoat lass den uv-lack wieder zwei minuten in der uv lampe aushärten entferne zum schluss die schwitzschicht mit ausreichend cleaner ich hoffe dass dich das quietschend leuchtende ergebnis begeistern wird eine übersicht unserer neon sticker und farben findest du im online shop viel spaß beim stöbern wünscht dir deine anna